Hoi zusammen. Ich erzähle euch heute Geschichte. Ich freue mich so auf dich. Die Geschichte haben der Moritz Petz und der Quentin Crebon geschrieben und gezeichnet. Nur noch 5 Tage, bis ich die Maus wieder sehe und meine Reise fertig ist. Heute bin ich am Meer und habe eine Muschel gefunden. Die bringe ich der Maus mit. Dann kann sie die Muschel ans Ohr heben und das Meer rauschen hören. So als wäre sie auch hier am Meer gsi. Noch 5 Tage, bis ich den Igel wieder sehe. Jeden Abend am 8. schauen wir auf den hellen Stern, gerade links neben dem Mond. Und dann denken wir aneinander. Nur noch 4 Tage, bis wir uns wiedersehen. Heute habe ich der Maus in einem Brief geschrieben, dass ich sie lieb habe. Und den Brief habe ich per Luftpost abgeschickt. Was die Maus jetzt gerade macht? Nur 4 Tage, bis wir uns wiedersehen. Heute am Morgen habe ich der Taube einen Brief für den Igel mitgegeben. Drinnen steht, dass ich ihn lieb habe. Hoffentlich kommt er den Brief gleich über. Wo der Igel jetzt öppe grad ist? Nur noch 3 Tage, bis ich die Maus wieder sehe. Heute bin ich wandern und habe zwei Küngel getroffen. Sie sind sehr nett gsi, aber sie sind auch ein bisschen komisch angelegt gsi. Aber vielleicht bin ich für Küngel auch komisch angelegt gsi. Mit niemandem kann ich über die Küngel reden. Ohne die Maus macht das Verreisen keinen grossen Spass. Gute Nacht, liebe Maus. Noch 3 Tage, bis ich den Igel wieder sehe. Heute habe ich einen sehr netten Hase getroffen. Wir haben Versteckis gespielt und es ist lustig. Aber noch mehr Spass hätte es gemacht, wenn auch der Igel dabei gewesen wäre. Schade, dass er nicht da war. Gute Nacht, lieber Igel. Nur noch 2 Tage, bis ich die Maus wieder sehe. Ich bringe ihr auch etwas Schönes mit. Sie hat sich das schon lange gewünscht. Sicher denkt sie, ich hätte es schon vergessen. Aber jetzt habe ich es ihr gekauft. Hoffentlich freut sie sich darüber. Noch 2 Tage, bis wir uns wieder sehen. Heute habe ich Musik gelost. Es ist auch das Lied gelaufen, wo der Igel und ich immer dazu tanzen. Ich bin so froh, dass wir gleich wieder zusammen sind. Mit dem Igel macht alles viel mehr Spass. Nur noch ein Tag, bis ich die Maus wieder sehe. Wie jeden Abend schaue ich auf den hellen Stern gerade links vom Mond und denke an sie. Heute habe ich Post von der Maus bekommen, einen Brief und ein Bild. Dabei fahre ich doch morgen schon wieder heim. Wir wollen uns am Bahnhof treffen, am Zeitungsstand. Ich bin sicher viel mehr aufgeregt als sie. Gute Nacht, liebe Maus. Noch ein Tag, bis wir uns wieder sehen. Morgen kommt der Igel wieder heim. Wir treffen uns am Bahnhof, am Blumenkiosk. Ich bin so aufgeregt, dass ich sicher nicht schlafen kann. Da bist du ja, Igel. Ich habe so lange am Bahnhof auf dich gewartet und du bist einfach nicht dort gsi, ruft die Maus. Ach, liebe Maus, bin ich froh, dass du da bist. Wo ich dich am Bahnhof nicht gefunden habe, habe ich schon gedacht, du hättest mich vergessen, sagt der Igel. Dabei ha ich die ganze Zeit nur an dich gedacht. Weißt was, sagt der Igel, das nächste Mal verreisen wir miteinander. Das ist Geschichte Ich freue mich so auf dich gsi. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis gleich wieder. Tschüss.